Da hat es gegeben die Möglichkeit, nach Hause zu telefonieren, aber eine Minute hat 10 US-Dollar gekostet, also das war damals viel Geld. Für mich der wesentlichste Unterschied ist natürlich, wie lange heutzutage Höchstleistung betrieben werden kann. Und insofern ist das ja auch der Reiz, dass wirklich jeder eine faire Chance hat, wenn er wirklich einen Weg findet, so wie ich damals und so wie definitiv der Herr Medvedev. Ich bin dann schon mit 16 Jahren, kann ich mich erinnern, habe ich meinen längsten Trip gehabt damals. Das war eine ITF-Serie, die gibt's jetzt auch noch in Südamerika. Und da war ich 13 Wochen durch unterwegs, viele Wochen davon sogar ohne Coach, alleine. Okay, also alleine dann in Südamerika. Ja, in Südamerika. Hey Leute, das ist mein allererstes Video und deswegen habe ich heute zu Gast den Chili, mein Trainer, und da habe ich gedacht, das wäre am besten, wenn ich ihn erstmal zu Wort kommen lasse, dass er sich vielleicht mal vorstellt als allererstes und ja, vielleicht quetschen wir ein paar Sachen raus aus dir, die Leute interessieren könnten. Ja, hoffentlich. Ja, hallo Dennis, danke für die Einladung. Ich bin der Gilbert Schaller, ich komme aus Österreich, habe früher professionell Tennis gespielt und habe jetzt die Ehre, junge, talentierte Spieler zu trainieren, mit ihnen zu arbeiten und auch in der Persönlichkeit zu entwickeln. Ja, ich glaube, damit hast du jetzt hoffentlich mich gemeint, mit einem guten Tennisspieler, die du ausbildest. Ja, fangen wir doch gleich direkt mal an. Das ist hier ein Tennis-Kanal, wo es eigentlich viel um Tennissachen geht. Einfach, dass ich Leute zu Wort kommen lasse, die sonst nicht so viel Aufmerksamkeit bekommen. Aber ich weiß, du magst es nicht so, dich selber hochzupreisen. Was warst du? 17 der Welt, Nummer 17 der Welt. Hast Sampras bei einem Grand Slam auf Sand French Open geschlagen. Das darf man auch nicht so außer Acht lassen. Also ja, wirklich die älteren Leute können wissen, wer du bist. Die jüngere Generation weiß es ein bisschen weniger, aber ja, das liegt, glaube ich, eher an so Marketing-Sachen. Fang gleich mal an. Wie bist denn du überhaupt zum Tennis gekommen? Ja, ich bin in Bruck an der Mur in Österreich geboren. Das ist circa 60, 70 Kilometer nördlich von Graz und meine Eltern haben dort eine Kantine betrieben, direkt neben dem Tennisplatz. Und auch Golfplätze, also Minigolfplätze. Und als kleiner Junge habe ich zuerst einmal Minigolf gespielt. Das war meine erste Leidenschaft, auch schon mit dem Ball. War gar nicht so schlecht, habe da schon mein Körbchen gehabt mit den verschiedenen Bällen, die man da für die Bahnen braucht. Und dann sind die Bahnen weggerissen worden. Dann war mal langweilig. Und dann habe ich halt zum Tennisspielen begonnen, mit 6 Jahren. Und wie das halt so ist, habe ich meine Eltern ein bisschen genervt, dass ich einmal einen Tennisschläger kriege und Bälle, und das habe ich dann halt bekommen. Gott sei Dank hatten wir dort eine Schlagwand und das war mein erster Trainer sozusagen. Ich habe halt da angefangen, gegen diese Wand zu spielen und war, was mich auch später, glaube ich, ausgezeichnet hat, auch schon als Kind sehr geduldig. Das stimmt, und habe dann halt stundenlang gegen die Wand gespielt und so halt einmal ein Gefühl bekommen für den Ball, für die Distanzen, dass man den Ball halt einmal reinspielen kann, reinschupfen kann. Und da haben halt meine Eltern gesehen, dass ich das doch mit einer gewissen Ernsthaftigkeit betreibe. Und dann haben sie mir halt hin und wieder so einmal in der Woche jemanden engagiert, der mit mir dann ein bisschen auf dem Platz auch spielt. Und ja, je besser ich geworden bin, desto mehr Opfer haben sich dann gefunden. Und so hat das Ganze dann begonnen. Und das ging eigentlich relativ schnell. Mit 9 Jahren wurde ich dann schon entdeckt von unserem Verband, den Steirischen Tennisverband, wurde dann im Bundesland gefördert. Aber deine Eltern haben nichts mit Tennis zu tun gehabt, oder? Meine Eltern hatten nichts mit Tennis zu tun, nein. Also ich muss auch sagen, zu dieser Zeit war es mein großes Glück, aber nicht nur meins, auch zum Beispiel Thomas Muster oder Horst Skoff, das sind ja alle Spieler aus Österreich in meiner Generation. Ich meine, Thomas Muster ist, glaube ich, ein Begriff als ehemalige Nummer 1. Horst Skoff, immerhin auch ein Top-20-Spieler. Ja. Beste Ranglistenposition Nummer 18. Und wir hatten damals eben in den Bundesländern eine gute Struktur, so dass ich mit 9 Jahren sozusagen vom Steirischen Tennisverband entdeckt wurde und ab diesem Zeitpunkt eine Ausbildung bekommen habe, also Training bekommen habe, 3-4 Mal pro Woche und meine Eltern nichts dafür bezahlen haben müssen. Okay. Und das Gleiche natürlich auch für Thomas Muster in der Steiermark. Horst Skoff wurde auch in Kärnten gefördert. Das ist ein anderes Bundesland in Österreich. Und diese Struktur
hat uns damals sehr geholfen, weil ehrlich gesagt mit dem jetzigen System hätte es mich oder wahrscheinlich auch den Thomas Muster als Tennisspieler vielleicht gar nicht gegeben, weil wir nicht über diese finanziellen Ressourcen verfügt haben. Und so hat das Ganze begonnen und dann bin ich relativ schnell unter die ersten 2 gewesen in Österreich in den nächsten Jahren und mit 15 dann bin ich dann zum österreichischen Tennisverband gekommen. Das Leistungszentrum ist in der Nähe von Wien, in der Südstadt. Und auch dort wurde alles bezahlt, solange ich natürlich meine Leistung bringe. Und bin dann auch natürlich international, habe dann begonnen mit 15, 16 zu reisen. Und so hat das Ganze dann begonnen und so bin ich rein in das Tennis. Aber für mich war eigentlich schon, ich kann mich erinnern, in der Volksschule, da gibt's ja immer diese Lehrerfragen, was willst du denn einmal werden? Und dann gibt's ja die typischen Antworten. Und von mir war klar mit 7, 8 Jahren, was ich werden will. Das war immer Tennisspieler, Tennisprofi. Habe natürlich da das eine oder andere Lächeln dafür kassiert, aber das war mir egal, weil das war meine Leidenschaft. Ich habe gewusst, dafür brenne ich, dafür lebe ich und ja, das ist ja auch mein Leben geworden, der Tennissport. Ja, weil ich jetzt in Deutschland aufgewachsen bin und weiß, in Deutschland ist schon so die Schule, so das Nonplusultra, also das muss jeder machen. Wie war's da eigentlich für dich, schulisch? Ja, da bin ich meinen Eltern dankbar dafür eigentlich. Bei uns eben die Grundschule, Volksschule heißt ja bei uns, bei euch glaube ich Grundschule. Grundschule, genau. Und mit 10 Jahren ist ja dann die Entscheidung sozusagen nach den ersten 4 Jahren. Ich hätte ins Gymnasium gehen können oder in eine Hauptschule. Die Gymnasium ist glaube ich die Oberstufe oder so bei euch, ich weiß nicht. Ja, ist ein bisschen unterschiedlich, aber... Wo du halt dann auf die Matura, Abitur halt hinsteuerst. Genau. Ja. Oder du nimmst eine andere Schule, wo du 4 Jahre hast und dann in einer sozusagen noch 1 Jahr hast, dann hast du sozusagen die Pflichtschule beendet. Die Basis hast du gemacht. Und ich hätte in das Gymnasium gehen können, in die bessere Schule. Meine Eltern haben mir damals die Entscheidung freigelassen. Sie haben gesagt, so, was willst du machen? Du hättest die Noten, um dort in die Schule zu gehen. Das bedeutet aber natürlich, dass die Schule ein anderer Aufwand ist. Oder du gehst in die leichtere Schule. Dann hättest du natürlich auch mehr Zeit fürs Tennis. Ja. Und sie haben mich nicht gezwungen, irgendeine Schule. Ich habe es für mich selbst entschieden. Sie haben mich natürlich über das Für und Wider aufgeklärt. Aber es war meine Entscheidung und ich habe mich dann für die leichtere Schule entschieden. Das heißt, dass ich mehr Tennis spielen kann und bin diesen Weg dann auch gegangen. Ja. Ich war dann mit 15, habe dann noch 1 Jahr in Graz in einer Schule absolviert und war dann praktisch mit der Schule fertig. Habe dann aber so nebenbei, wie ich dann in der Südstadt war, im Leistungszentrum bei uns, gab es so eine Maturaschule, eine externe, wo du eben diese Prüfungen noch nachträglich ablegen kannst. Dort habe ich auch begonnen, habe einige Prüfungen abgelegt, aber die Matura oder das Abitur habe ich dann in dem Sinn eigentlich dann gar nicht mehr gemacht, weil im Tennis war dann mein Leben. Südstadt ist so wie das Landesleistungszentrum, also das ist das Zentrum für die Tennisspieler in Österreich. In Österreich, so ist es, ja. Okay. Ja, genau. Nicht schlecht. Du hast ja schon gesagt, dann mit 15, 16 ging es schon mal ein bisschen mehr ins internationale Geschäft. Leute, die gar keine Ahnung haben und vielleicht Kinder haben, die 13, 14 Jahre alt sind, wie fängt das ganze Prozedere an? Wie hat es bei dir angefangen? Na, jetzt ist es anders, wenn man es mit damals vergleicht. Damals hat es ja kaum private Initiativen gegeben, die ja jetzt auch notwendig sind, muss man sagen, weil ja vom Verband, also zumindest in Österreich, ich weiß nicht, wie es in Deutschland ist, aber ich glaube, es ist jetzt auch nicht so, dass es diese volle Unterstützung gibt. Das war damals halt, wurden wir vom Verband dann beschickt zu internationalen Wettkämpfen. Und so hat das Ganze dann international begonnen, was natürlich ich habe immer den Wettkampf geliebt und auch das Reisen geliebt, ich reise immer noch gern, was ja vielleicht mich von anderen älteren Trainern, sage ich einmal, unterscheidet. Das mag ja nicht dann jeder. Definitiv. Und und das war natürlich für mich eine irrsinnig super Erfahrung, ja. Also mit internationalen Spielern zu messen, aber natürlich auch die Welt zu sehen, zu reisen. Ich bin dann schon mit 16 Jahren, kann ich mich erinnern, habe ich meinen längsten Trip gehabt damals. Das war eine ITF-Serie, die gibt's jetzt auch noch in Südamerika. Und da war ich 13 Wochen durch unterwegs, viele Wochen davon sogar ohne Coach, alleine. Okay, also alleine dann in Südamerika? Ja, in Südamerika, nicht die ganze Zeit, aber doch vielleicht 4, 5 Wochen war ich alleine und andere Wochen hatten wir dann schon Betreuung auch. Aber das war für mich einer der schönsten, auch jetzt, wenn ich mich zurückerinnere, einer der schönsten Momente in meinem Leben. Natürlich ganz Südamerika, ich war in jedem Land von Südamerika, also zumindest jedem größeren, ja, und habe dort Turniere gespielt und Mentalität kennengelernt und natürlich andere Kultur.
und war dann auch nicht so unerfolgreich, weil von den letzten 5 Turnieren habe ich 4 gewonnen, darunter auch diese Banana Bowl, die gibt's ja auch immer noch, das war damals auch eine hohe Kategorie. Ja, stimmt. Und bin dann Mitte März zurückgekommen, sogar als Nummer 1 in der Jugendweltrangliste, also ja, war das natürlich auch eine erfolgreiche, aber auch eine sehr schöne Zeit für mich. Nicht schlecht. Wahnsinn. Wie alt warst du da nochmal? Mit 16 bin ich hin. Und kurz vor meinem 17. Geburtstag bin ich dann zurückgekommen, weil am 17. März habe ich Geburtstag und ich glaube 16., 15. März bin ich dann zurückgekommen und habe dann zu Hause meinen 17. Geburtstag gefeiert. Ja. Also ich muss mir nur vorstellen, ich bin 23 Jahre alt, mit 16, da kannte ich noch gar nichts von der ganzen Welt. Und jetzt mit 23 bin ich ja, dadurch, dass ich bei euch bin, reise ich auch ja relativ viel, würde ich mal sagen, und fange jetzt an, die Welt kennenzulernen. Und davor, also mit 16, 17, unvorstellbar. Und man muss sich da jetzt noch überlegen, ja, vor 30 Jahren, 40 Jahren war das ja unmöglich, dass jeder ein Handy hat. Das war 1986. Ja, also. Und ja, das war eine andere Zeit. Also das ist heute auch für Kinder oder natürlich auch Eltern unvorstellbar, weil da hat es gegeben die Möglichkeit, nach Hause zu telefonieren. Aber eine Minute hat 10 US-Dollar gekostet. Also das war damals viel Geld. Das ist heutzutage, glaube ich, immer noch viel Geld. Für eine Minute telefonieren ist das nicht wenig, sagen wir mal so. Damals war es halt noch mehr. Ja. Und da habe ich mich halt alle 3-4 Wochen für eine Minute zu Hause gemeldet, dass ich praktisch noch am Leben bin und alles okay ist. Und das war's. Ja. Also meine Eltern haben da eben, die haben gewusst, ich bin da irgendwo in Südamerika. Vielleicht haben sie manchmal nicht einmal gewusst, in welchem Land ich gerade bin. Und und alle 2-3 Wochen kam dann halt ein Anruf, ja, hallo, ich bin's, alles okay, lebe noch. Vielleicht kurz die Ergebnisse, weil das war ja, ich meine, heute hast du instant alles, was du brauchst, ja, das war ja damals ganz eine andere Zeit natürlich, aber war auch schön und war natürlich interessant und da sieht man auch ein bisschen die Relation, ne? Wenn heute Eltern 5 Stunden vom Kind nichts hören, dann geht ja fast schon die Welt unter. Ne? Ja, stimmt, das stimmt. Das ist halt. Ich weiß, dass meine Mutter, wenn ich Nachtflüge habe, immer wach bleibt, also damals... Da müssen deine Eltern viel geschlafen. Die hätten ein paar Wochen wach bleiben müssen. Ja. Persönliche Frage von mir. Was hast du alles schon in Südamerika gesehen? Welche Länder? Na, eigentlich Venezuela, Kolumbien, Chile, Ecuador, Peru, Uruguay, Paraguay, Brasilien und natürlich Argentinien. Ja. Also das war die Tour. Wahnsinn. Gestartet hat sie in Mexiko. Dann waren wir natürlich in Florida, der Orange Bowl habe ich auch gespielt. Dann waren wir eine Woche in New York. Das war ein Rolex, hat das Turnier damals geheißen. Das war ein bisschen kalt, weil wir natürlich wussten, also ich wusste, ich bin 12 Wochen in der Wärme, in der Hitze und eine Woche in New York. Da wollte ich natürlich nicht die dicke Jacke mitnehmen, was vielleicht nicht so klug war, weil die eine Woche war es arschkalt. Aber gut, wir haben es überlebt. Sehr gut. Du hast gesagt, du warst dann die Nummer 1 der Welt, also bei den Junioren. Und ja, ich habe auch viele Spieler schon gesehen, die Nummer 1 der Welt waren bei den Junioren. Dann ging es aber nicht mehr so erfolgreich bei den Herren weiter. Wie war deine Transition zu den Profis, zu den Herrenprofis, zu dem, was man jetzt im Fernsehen zum Beispiel sieht? Wie war dein Schritt? Das ist ja nicht so, dass du dann direkt von den Junioren dann zu einem ATP-Turnier hingehst und sagst, ja Leute, ich schlag euch alle. Sondern wie lief das eigentlich ab? Ja, wie gesagt, ich kam dann zurück mit 17 Jahren, war Nummer 1, habe dann noch in Österreich, da gibt's auch ein großes Spring Bowl, heißt das damals, habe ich auch gewonnen dann und dann habe ich noch die French Open gespielt. Ich weiß heute noch nicht, wie das gegangen ist, weil ich habe in der ersten Runde gespielt, vielleicht war ich da schon 1 oder 2, nach wie vor, gegen den Sieger von Wimbledon im letzten Jahr, einen Mexikaner, habe das Match 6-4 im dritten verloren, ganz knapp. Ja. Und danach war ich fertig mit Jugendtennis, ich habe da nichts mehr gespielt und habe gesagt, okay, jetzt geht's voll ins Herrentennis und habe dann begonnen, eben in Österreich Turniere zu spielen. Leute, die sich auskennen, wissen ja, es gibt jetzt die Futures, ne, das ist die unterste Stufe, wo man halt einsteigt. Zu meiner Zeit hat es die Futures noch nicht gegeben, aber eine Turnierserie, die so ähnlich ist, das hat immer Satellite oder Circuit geheißen. Das waren immer am Anfang sogar 5 Turniere in Folge. Um ATP-Punkte zu sammeln, musste man 5 Wochen in einem Land bleiben, dort spielen, das Masters erreichen in der 5. Woche und dort nach 5 Wochen bekommst du halt dann deine Punkte. Ja, also das ist jetzt auch ein bisschen unvorstellbar, weil jetzt kannst du natürlich Futures, natürlich wenn du weiter reist, macht schon Sinn, dass du 2, 3 Futures
hintereinander spielst, aber für uns Zentraleuropäer ist natürlich auch praktisch, da fährst eine Woche nach Slowenien oder Ungarn und kommst wieder zurück. Das war damals halt auch ganz anders. Du musstest mehr oder weniger 5 Wochen an einem Ort bleiben, diese 5 Wochen durchspielen und natürlich auch dementsprechend punkten, damit du dann auch ATP-Punkte bekommst. Und so habe ich dann angefangen. Das lief eigentlich am Anfang ganz gut gleich. Dann habe ich auch eine Wildcard bekommen in Österreich für einen Challenger, habe dort auch schon eine Runde gewonnen und war eigentlich dann schon mit 18 unter den Top 300. Ja, wobei man halt auch dazu sagen muss, dass es damals ein bisschen schneller gegangen ist wie heutzutage. Ja. Also das hat sich natürlich schon verändert. Die Dichte ist natürlich, brauchen wir nicht drüber reden, eine andere, wie es vor 30 Jahren definitiv war oder mehr. Aber nichtsdestotrotz war es eine gute Entwicklung. Und dann kam halt für mich ein bisschen ein Einschnitt, weil ich mehr oder weniger alleine war in diesem Alter in Österreich, der halt ein gutes Niveau hatte. Wir hatten den Thomas Muster, der schon, glaube ich, zu der Zeit Top 100 war, wo ich mit 20 war, er schon Top 100. Dann hatten wir der Horst Koff, der ist 1 Jahr älter wie ich. Der Thomas Muster ist 2 Jahre älter wie ich. Und der Horst Koff war auch beim österreichischen Tennisverband und der war zu der Zeit schon knapp am Sprung in die Top 100, also auch eine sehr, sehr gute Entwicklung. Okay, und der bekam dann vom österreichischen Tennisverband einen Trainer zur Verfügung gestellt. Ich hätte einen Trainer bekommen sollen, aber wir hatten auch eine sehr gute Mädchengruppe, wo 2, 3 sehr gute Mädchen waren. Okay. Dann hat der österreichische Tennisverband eben entschieden, diesen Trainer zu den Mädchen zu geben. Und der sportliche Direktor damals hatte eigentlich gemeint, obwohl ich eigentlich in der Jugend gute Ergebnisse hatte und auch einen guten Start, sah er in mir jetzt nicht das Potenzial und hat dann gesagt, ja, das ist zu teuer, jetzt für mich extra noch einen Trainer zu engagieren. Ja. Und so war ich dann gezwungen, mehr oder weniger alleine auf die Turniere zu fahren. Der ÖTV hat mich zwar noch finanziell unterstützt, was natürlich auch eine Hilfe war, aber ich hatte keinen Trainer mehr. Also praktisch ab dem 17. Lebensjahr habe ich ohne Trainer gespielt. Trainiert auch meistens, weil die Trainer, die ich dann hatte, die wollten mit mir Dinge machen, die einfach nicht funktioniert haben. Also die sind nicht wirklich individuell auf mich eingegangen. Also ich sollte eigentlich über den ganzen Platz Vorhand spielen und die mit der Vorhand killen. Und ich kenn's. Spieler, die mich kennen oder Leute, die mich kennen, das ist halt ein bisschen eine Mission Impossible. Ja. Und da war ich natürlich auch nicht happy dann mit diesen Trainern, die das versucht haben. Und ja, dann habe ich alleine begonnen und das sollte dann auch so bleiben bis zum Ende meiner Karriere eigentlich. Nur im letzten Jahr habe ich dann, bevor ich aufgehört habe, nochmal einen Trainer dann genommen. Aber eigentlich habe ich meine ganze Karriere dann ohne Trainer mich hochgearbeitet. Hat aber natürlich einige Zeit auch gekostet. Ja, also ich bin dann eigentlich kontinuierlich schwächer geworden für einige Zeit, weil ich war mit 18 eigentlich schon 200 irgendetwas. Bin dann immer so herumgependelt zwischen 200 und 350 für 3, 4 Jahre. Und dann habe ich für mich beschlossen, ein bisschen etwas zu ändern, ja, also was jetzt meine Spielsystematik betrifft. Okay. Und das hat dann eigentlich dann im Jahre 1992 dann für meinen Durchbruch gesorgt und da habe ich mich dann in die Top 100 reingespielt. Aber das hat dann schon, wie gesagt, dann 2, 3 Jahre, würde ich sagen, habe ich dann auf meinem Weg dadurch, dass ich keine Unterstützung hatte, einfach verloren. Ja. Aber natürlich auch sehr viel gelernt. Okay, ich habe jetzt 2 Fragen. Die allererste Frage, die mir in den Kopf schießt, was war diese Geheimformel, die du hattest? Und andere Sache, wenn du jetzt zurückblickst, wäre es hilfreicher gewesen, einen Trainer zu haben an deiner Seite oder nicht? Wir reden jetzt aber nicht von dem Trainer, der dann Sachen macht, die du nicht willst, sondern dir vielleicht auch ein bisschen Mitspracherecht gibt und ihr zusammen was, dein Spielertyp auf den Platz bringen, wo man sagt, okay, der ist competitive. Ja. Also die Frage ist halt nicht einfach zu beantworten, weil auch damals die Trainermentalität ein bisschen eine andere war. Ja, das war halt alles ein bisschen so von oben herab. Also das war halt eine andere Zeit. Das sind viele Dinge, die man sich heute nicht mehr vorstellen kann, die damals normal waren, auch im sozialen Umfeld. Ja. Und also insofern war es für mich wahrscheinlich besser, außer ich hätte wirklich einen Trainer gefunden, der wirklich sehr individuell auf mich eingeht und mich da unterstützt hätte. Aber in meinem Umfeld damals gab es keinen. Also zumindest in Österreich, wir hatten viele tschechische Trainer, auch österreichische Trainer ein paar. Ja. Da war das eigentlich nicht so, dass ich das Gefühl hätte, es wäre da jemand gewesen, der mir wirklich so helfen hätte können, wie ich mir vielleicht dann ein paar Jahre später dann selbst geholfen habe. Ja. Also insofern war es vielleicht gar nicht so schlecht. Ja. Also sonst wäre ich verzweifelt vielleicht und hätte dann irgendwann gesagt, na, ich kann es eh nicht, weil das, was der Trainer von mir verlangt, kann ich nicht umsetzen.
dann bin ich einfach zu blöd und das ist besser, ich lasse es oder so. Ja. Ja, Also ja, das, ja. Ich meine, es waren auch auf meinem Weg alleine einige Momente dabei, wo es Klar. natürlich, wenn man dann merkt, es geht stetig bergab, das macht natürlich keinen Spaß. Ja. Klar, Und das waren auch schwierige Zeiten, aber ich bin hartnäckig. Ich bin auch, was das betrifft, glaube ich, schon relativ tough auch. Ja. Und sehr geduldig, ja. Da habe ich mich dann durchgebissen. Und zur anderen Frage, ich habe immer, das Lustige ist ja, ich bin immer so um die 200, 300 herumgekrebst Ja, und habe dann die Top 100 geschafft, obwohl ich keinen Schlag besser gespielt habe wie vorher. okay. So was habe ich anders gemacht. Ne? Ich hatte immer eine gewisse Idee im Kopf und ich als Spieler, ich war eben schwächer auf der Vorhand, um einiges schwächer auf der Vorhand und hatte immer eine sehr natürliche, sehr starke Rückhand. Ja. Das ist natürlich insofern ein Nachteil, weil ich kann die Vorhand nicht überall umlaufen und von überall Rückhand spielen wie umgekehrt. Ne? Also die Vorhandspieler haben natürlich dann schon einen riesen Vorteil. In meinem Kopf war es aber immer ein bisschen so verankert, dass meine Vorhand unbedingt besser werden muss und ich muss mit der Vorhand Winner schießen und keine Ahnung was. Ne? Und irgendwann einmal habe ich mir gedacht, was machst du da eigentlich? Ne? Versuch. Und dann habe ich begonnen, mein Spiel anders zu konstruieren, dass ich gesagt habe, okay, ich muss meine Vorhand so weit entwickeln, dass sie das Schild ist und dass meine Rückhand einfach das Schwert ist. Ja, okay. Und dann habe ich auch begonnen, daran zu arbeiten, habe den Griff ein bisschen umgestellt bei der Vorhand, dass ich da besser von der Position her an der Grundlinie näher das besser halten konnte, wenn jemand mir auf der Vorhand einfach Druck gegeben hatte. Also das war immer ein bisschen ein Problem für mich. Und hatte da eine Möglichkeit gefunden, wie ich eben auf der Vorhand besser dagegenhalten kann. Und auf der Rückhand halt dann habe ich begonnen, die mehr und mehr als Waffe einzusetzen. Habe aber auch dann mit der Vorhand begonnen, 2 Dinge zu trainieren, viel. Das war eben ein höherer, längerer Ball aus der Powerzone raus, um den Gegner halt nicht diese angenehmen Treffpunkte zu geben. Ja. Da gegen Rechtshänder war da halt mein Lieblingsball der hohe Vorhand-Longline. Ja. Ja, und wenn die dann halt den Cross gespielt haben auf meine Rückhand, dann habe ich mir immer dann schon die Serviette umgebunden. Ja. Und wenn der ein bisschen kürzer war, habe ich gewusst, okay. Dann haben natürlich die Spieler begonnen, das zu vermeiden, dass sie halt auf meine Rückhand spielen. Dann haben sie halt vielmehr ein bisschen Longline auf meine Vorhand zurückgespielt. Und da habe ich halt stundenlang dann im Aufsteigen genommen, diesen Kurz-Cross trainiert, sodass die Spieler dann immer einen weiten Weg gehen mussten. Und wenn er halt wieder da auf die Vorhand zurückkommt, dann wieder der auf die Longline. Und das habe ich halt trainiert. Da habe ich ein Jahr dann ein bisschen weniger international gespielt, mehr national, um das Spielkonzept zu testen, zu trainieren. Habe halt in Österreich viel Turniere gespielt und nur Turniere im Umkreis, also in der näheren Umgebung halt und im Sommer. Bin natürlich dann auch im Ranking gedroppt in diesem Jahr, das war 1991. Und habe dann gesagt, okay, im nächsten Jahr gehe ich all in, ja, und schau mal, wie weit ich komme. Und habe dann in Ägypten gestartet, im Jänner, als Nummer 560. Und im September war ich in den Top 100. Ja. Also hat das Spielsystem funktioniert. Ja. Ja, also das hat dann, sehr gut. bin dann auch nach Paris gefahren zur Quali, war einer der letzten drin in der Quali, kann ich mich erinnern. Habe mich qualifiziert, erste Runde dann gegen einen starken Peruaner, der für 2 Wochen vorher in Rom im Finale war, in 5 Sätzen gewonnen, 9-7 im 5. Wow. Und da dann auch gleich danach 2, 3 Challenger gewonnen. Also das ging dann, also wenn es einmal läuft, ich meine, das kennt man ja von Spielern, wenn das Rad einmal in die richtige Richtung sich dreht, dann kann es ja auch schnell gehen. Und da habe ich es wirklich geschafft, in 7 Monaten mich dann unter die ersten 100 reinzuspielen. Sehr gut, sehr gut. Aber den Ausschlag hat eigentlich nur eine Strategie für mich gemacht. Ja. Also weil ich habe die Vorhand, den Aufschlag, die Rückhand, die hatte ich ja vorher auch schon, aber ich habe halt ein bisschen adaptiert, aber habe dann irgendwie gelernt, meine Schläge einfach richtig einzusetzen. Und das hat den Level einfach dann irrsinnig gehoben bei mir. Ne? Ja. Du hast das schon ganz kurz angedeutet, dass der ÖTV dir der Verband dir geholfen hat, aber nicht mit Trainern, sondern leicht mit finanziellen Mitteln. Wie sah es finanziell überhaupt aus bei dir? Ja, ich habe eigentlich ab dem Alter von 17 Jahren mich selbst finanziert. Ja. Von meinen Eltern, da konnte nichts kommen. Also die haben halt ihr Buffet betrieben, aber so, dass sie jetzt gesagt haben, sie können einen Coach bezahlen, war sowieso außer Frage. Und ich habe auch gewusst, diese Eigenverantwortung mehr oder weniger, dass ich für mein Tennis selbst aufkommen muss. Ich meine, ich habe in Österreich auch Liga gespielt. Ich meine, das Geld damals war in Ordnung, das war nicht schlecht. Es gab auch ein bisschen höhere Preisgeldturniere in Österreich. Da hatte ich mir so ein bisschen ein Budget und natürlich international habe ich auch immer ein bisschen was gewonnen. Das ging sich dann halt immer aus, das war okay.
Der ÖTV hat dann natürlich auch dann mit 19, 20, wie es dann bergab gegangen ist, auch die Geldschraube natürlich zugedreht. Ja, weil die gesehen haben, okay, da geht es noch bergab, aber die haben nicht auf weite Sicht gesehen. Okay. Ja. Bin ich halt dann finanziell natürlich auch auf eigenen Beinen gestanden und ja, das habe ich halt sehr früh einfach gelernt, Eigenverantwortung in jeglichen, was die Planung betrifft, was das Geld betrifft, was das Training betrifft, was die Organisation für Turnierreisen betrifft. Das war eigentlich ab dem 16. Lebensjahr mehr oder weniger oder 17 dann in meiner Verantwortung. Ja. Also das war natürlich am Anfang nicht einfach, aber ich denke, dass das sicherlich nicht geschadet hat. Ja. Langfristig vielleicht sogar vorteilhaft. Würde ich auch so sehen, ja. Ich meine, ich kenne dich jetzt ja als Trainer und ich weiß, dass egal wo wir hingehen, mit dir schaffen wir es überall hin und es wird niemals ein Problem geben. Oder wenn es ein Problem gibt, gibt es sofort eine Lösung. Deswegen ist es vielleicht ein Vorteil gewesen. Ja. Du hast schon gesagt, dann bist du in die Top 100 gekommen. Wie war's? Ich meine, manche Leute träumen vom ATP-Punkt, andere träumen von, was weiß ich, ein Kreisligaspiel daheim zu gewinnen, andere träumen in die Top 100 zu kommen. Und war das dann so ein Ziel von dir, wo du erreicht hast? Und ja. Na, natürlich. Also das war erst einmal eine Riesenerleichterung. Ja. Top 100, das denke ich ja mal für jeden Spieler der erste große Schritt, der erste große Traum, einmal in den Top 100 zu kommen, weil das bedeutet natürlich, du bist bei den Grand Slams im Hauptbewerb direkt, bist bei größeren, auch bei den ATP-Tour-Turnieren meistens drinnen und das ist halt natürlich auch ein Riesenunterschied und natürlich auch finanziell eine große Befreiung, obwohl das halt mit dem jetzigen Preisgeld nicht zu vergleichen ist. Ne? Aber ich kann mich noch ganz genau erinnern an das Turnier, wo ich dann eben erste Runde gewonnen habe. Das war ein 100.000er Challenger, das war in Rumänien, in Bukarest. Und habe dann in der zweiten Runde gegen den Nummer 1 Gesetzten gespielt. Das war ein Spanier, der Francisco Clavet. Und habe eben schon eine Riesenfreude. Ich bin Top 100 und spiele dann gegen den Spanier in der zweiten Runde und führe Satz und 4-1 und verliere das Match in 3 Sätzen. Und das ist halt irgendwo das Zwiespältige am Tennis. Ne? Das gibt kein schöneres Gefühl. Eigentlich in dieser Woche habe ich die Top 100 geschafft, aber trotzdem fast mit so einem Hals mehr oder weniger nach Hause, weil du Satz 4-1 gegen den Eingesetzten dort verlierst. Also das ist immer so ambivalent im Tennissport. Das ist wirklich manchmal ein bisschen grausam. Aber das Lustige, meine damalige Lebensgefährtin war auch mit und hat mich halt aufgebaut und hat gesagt, ja, aber das ist doch super, du siehst, du kannst mit so einem mitspielen und du weißt ganz genau, was der kann, kannst du auch. Und dann das ist genau das, was man hören will nach einem Match. Ja, aber und dann sage ich, und dann haben wir halt geschaut, was für eine Ranglistenposition hatte er zu diesem Zeitpunkt? Nummer 17. Na. Und was habe ich erreicht als mein bestes Ranking? Nummer 17, ja. Also ich denke schon manchmal vielleicht, dass sich gewisse Dinge manifestieren. Ja, und dass das vielleicht nicht ein Zufall war. Aber so ist das halt. Und das war vielleicht dann die Bestimmung für mich eben. Schade, dass er nicht Nummer 9 war oder 10. Vielleicht wäre es dann auch Top 10 war dann aber vielleicht. Ich will jetzt nicht jammern, weil ich denke auch einmal, für mich persönlich und auch für viele, die mich kennen, auch nach meiner Karriere sind zu mir gekommen und haben gesagt, dass eben sie wirklich respektieren. Weil das wird oft gesagt, ja, der Spieler hätte noch das und das und das erreichen können. Ja. Und ich habe für mich das Gefühl, dass ich wirklich, was das Ranking betrifft, das Maximum rausgeholt habe. Und das sagen auch viele, die sich im Tennis auskennen. Und das tut auch gut zu hören, dass sie sagen, ja, du bist wirklich einer, der die Ressourcen wirklich voll ausgeschöpft hat. Ja. Und dann Top 100. Und dann, wie kam es zu der Platzierung Nummer 17 der Welt? Und auf dem Weg, glaube ich, hast du sogar ein ATP-Turnier gewonnen. Dein einziges. Casablanca, wenn ich mich richtig erinnere. Führ uns vielleicht einfach mal so ein bisschen durch. Ja, das ist halt dann, in diesem Jahr ging es ja nur bergauf. Ja, da gewinnst du, da rollt das Ranking, es geht nur nach oben und dann kommt das nächste Jahr. Ja, dann musst du verteidigen. Und das ist immer, das sagen auch viele und das habe ich auch so gespürt, das ist dann immer das schwierigste Jahr. Dann startest du, dann hast du Preseason, bereitest dich vor auf das nächste Jahr und hast ja doch, also ich zumindest, andere denken vielleicht anders, aber du denkst dann schon ein bisschen nach, wenn du dann Zeit hast. Und ich habe mir auch gedacht, okay, jetzt das Folgejahr war ein Traum, hätte ich mir nie jetzt so erwartet. Ich habe, glaube ich, als Nummer 82 dann abgeschlossen, das Jahr im ATP-Ranking.
Und dann geht's halt los. Und dann gehst halt schon ein bisschen mit gemischten Gefühlen hin und sagst, ja, bin ich jetzt wirklich das Ranking wert, sozusagen. Ja, klar. Und zu diesem Zeitpunkt damals, das hat sich dann später geändert, war ich ja eigentlich ein reiner Sandplatzspieler. Und dann beginnt halt, wie wir wissen, das Jahr in Doha, dann Australian Open. Und ja, dann fahre ich halt nach Doha, spiele gegen Cherkasov, einen Russen, verliere 6-4 im dritten, spiele Australian Open, verliere, glaube ich, in 4 Sätzen erste Runde. Dann gab es ja in Europa damals die Hallenturniere, die ja relativ zügig waren. Ja, das war jetzt definitiv nicht meine Welt. Ja. Aber natürlich mit dem Ranking, und ich konnte jetzt nicht irgendwo auf Sand ein kleines Turnier spielen, das ist ja klar. Also ich musste irgendwie da durch. Und ja, und dann verlierst halt gleich einmal 6 Mal hintereinander erste Runde. Ist natürlich jetzt kein guter Start in die neue Saison, noch dazu, wo vielleicht vorher schon ein bisschen dich hinterfragst, okay. Und dann kam, Gott sei Dank, dann mein Lieblingsturnier Casablanca. Ja. Das erste Turnier auch auf Sand dann, der Start im März. Ne? Also bis März hatte ich dann kein Match gewonnen sozusagen. Und habe dann in Casablanca gestartet und dann Semifinale gespielt dort. Und im ersten Jahr, wie ich dort war. Und das hat mir dann wirklich geholfen. Und dann ging die Sandplatzsaison los und dann habe ich dann schon mein Ranking verteidigt. Und in den ersten 2 Jahren, 93 und 94, dann bin ich da so zwischen 60 und 80, 90 in diesem Ranking mehr oder weniger geblieben. Und dann im Jahr 1995, dann hatte ich plötzlich, Halbplatzsaison war okay, vielleicht einmal dort ein Match gewonnen, dort ein Match gewonnen oder ein Viertelfinale irgendwo, aber jetzt nichts Berauschendes. Und dann fahre ich eben nach Casablanca und habe auf Sand mich wirklich sehr, sehr wohl gefühlt und dann Casablanca gewonnen direkt und dann danach die Wochen sehr konstant gut gespielt, auch Monte Carlo Viertelfinale gespielt, gegen Goran ganz knapp verloren, 7-5 im dritten. Und also viele gute Leute dann begonnen zu schlagen. In diesem Jahr habe ich dann auch einige Top-10-Spieler geschlagen vor dem French Open. Und da hatte ich eigentlich dann schon ein sehr gutes Gefühl und sehr viel Selbstvertrauen. Und wie dann die Auslosung heraus war, also das Turnier vor dem French Open habe ich dann zum Beispiel da war in Mailand ein Turnier, nicht in Mailand, in Florenz, glaube ich, war das, gegen Mats Wilander auch noch gespielt, auch gewonnen. Und dann eben war die Auslosung heraus, erste Runde French Open gegen Pete Sampras. Und eigentlich war ich da jetzt nicht, schlechte Auslosung oder sowas, aber eigentlich bin mit dem Bauchgefühl hingefahren, den nehme ich raus, ja. Und das ist mir dann ja auch Gott sei Dank gelungen, ja. Aber leider gibt's hier auch ein Aber, nach dem schönsten Erfolg, ja, so wie halt damals in Bukarest mit dem Top 100 und dann kriegst du eine drauf, spiele ich halt in der zweiten Runde gegen einen Australier, Draper. Und für 6-4, 6-4, 5-4, eigener Aufschlag, Matchball. Ja, weiß ich heute noch den Punkt und spiele halt, war Lefty. Und kick ihn halt einen Ball auf die Rückhand und der geht halt hin, so auf Scheiß drauf, mehr oder weniger, ne? Nimmt den Ball fast Boden auf und mit einer Hand und spielt mir halt einen Strahl Longline-Winner. Und dann verliere ich das Match, glaube ich, 9-7 im 5. Ja. Und das war natürlich schon, diese Niederlage, mir tut keine Niederlage jetzt, aber wenn ich an das denke jetzt, das ist immer noch ein bisschen so ein Dorn, ja, der da reinsticht, ja, weil das war natürlich, weil der Draw für die French Open da in diesem Jahr war dann wirklich gut offen, ja, also da hätte ich dann weit kommen können, aber es hätte dann nicht sollen sein. Ja, was passieren könnte, ja, so ist es. Da gibt es andere Leute dafür, die sich da Gedanken machen können. Ja, mich interessiert ja immer sehr gern so, was in einem Spieler vorgeht, vielleicht so im Kopf, mental oder vielleicht auch, wie er emotional drauf ist. Ich meine, ich weiß, dass du jetzt nicht ein Spieler warst, der die Emotionen gezeigt hat auf dem Platz, weder positiv noch negativ. Wie war es denn mental für dich jetzt auch zum Beispiel? Du hast Matchball gegen Pete Sampras. Ich meine, war das Center Court? Ja. Spielst auf dem Center Court gegen Pete Sampras, legendärer Tennisspieler. Vor den Big Threes hatte er die meisten Grand Slam Siege. Ich meine, weiß nicht, also bei mir wäre der Arm schon sehr schwer geworden. Wie waren für dich da so, ja? Na, ich war eigentlich, also für mich, ich habe mir dieses Selbstvertrauen angeeignet und auch dieses Bewusstsein geschaffen, dass ich mir gesagt habe, wenn's hart auf hart geht bei den Big Points, dann bin ich mental immer der Stärkere. Und das habe ich dann auch gelebt. Ja. Und der Matchball, kann mich noch erinnern, ich habe ungefähr erahnt, wo er mir hinservieren wird. Also habe gedacht, dass er mir auf die Vorhand serviert.
und er hat mir auch einen 200er Strahl auf die Vorhand serviert. Ja. Und ich bin aber schon vorher beim Return dort gestanden und habe gedacht, okay, der wird auf die Vorhand kommen, schätze ich einmal, aber da gibt's jetzt kein Reinzittern oder was. Also schau, dass du den Ball clean am Schläger hast, schau, dass du den Körper voll auf den Ball drauf kriegst und schau, dass du einen geilen, ich meine, ich glaube auf YouTube gibt's das Video noch und der Return war unmenschlich von mir. Ja. Wo es dann ein bisschen tight geworden ist, ist ein Schlag irgendwann nach den Return, weil er war überrascht, ich war überrascht. Dann hat er halt den Ball zurückgespielt, ich auch noch einmal zurückgespielt. Dann hat er auch so verhalten einen Ball gespielt und ich habe dann irgendwie nicht gewusst, was mache ich mit dem Ball jetzt, ne? Und habe dann irgendwie so einen kurzen reingespielt und dann ist er halt ans Netz und das war halt ein Fehler von ihm. Ans Netz darf er halt nicht gehen. Und dann habe ich ihn halt mit der Rückhand, Running Rückhand passiert. Aber da habe ich schon gewusst, also wie ich zu dieser Rückhand hingelaufen bin, habe ich gewusst, okay, jetzt habe ich dich, mein Freund. Ja. Und also ich würde euch empfehlen, schaut euch den Matchball an, der ist gut. Nein, also es gibt sogar das Video auf YouTube vom ganzen Match, glaube ich. Ja. Ich habe jetzt nicht das ganze Match angeschaut, muss ich ganz ehrlich sagen. Aber den Matchball habe ich immer mal wieder im Kopf. Auch der Moment danach war nicht so ein wirklicher emotionaler Ausbruch. Nein, das bin ich nicht, das war ich nicht, das werde ich auch nicht sein. Ich bin eher einer, der halt, natürlich genieße ich das und lebe das, aber mehr für mich. Ich bin also sicherlich, kann man mich nicht als emotionalen Typen bezeichnen, glaube ich einmal. Ja. Und das war ich auch natürlich als Spieler nicht. Es gab, glaube ich, schon eine kurze Geste der Freude, aber da kam mal kurz der hier, glaube ich. Dann war für mich eigentlich, okay, pack die Sachen, Interview und dann lasst mich für mich. Ich habe am meisten genießen kann ich es eigentlich dann für mich alleine, wenn ich meine Ruhe habe und ja, so bin ich dann halt. Ne? Auch jetzt noch als Coach, natürlich mit den Spielern super, aber wenn dann einmal eine ruhige Minute ist und du hast einen schönen Erfolg mit einem Spieler gehabt, dann setze ich mich hin und dann lebst das noch einmal schön in der Emotion durch. Und das kann ich dann entspannter machen. Okay, was ich dich noch fragen wollte, du hast jetzt gerade gesagt, du bist dann gern alleine nach so Momenten. Wie waren für dich so, ich meine, jetzt Casablanca, Turniersieg, du hast davor auch bestimmt schon, du hast so viele Turniere gewonnen, die kann ich alle nicht aufzählen. Dann ein Sampras zu schlagen, das war jetzt nicht danach so ein Feiern, das ist mir schon klar. Aber ja, erstmal, wie hast du dich danach, wie war dein Tag danach? Oder vielleicht der Abend noch? Und dann auch noch bei Niederlagen. Jetzt zum Beispiel gehst dann 7-9 raus. Ich glaube, einen Schläger hast du nicht zerhackt, sondern dann eher so introvertiert. Wie hast du dir wieder Mut aufgebaut? Weil damals gab es noch gar nicht, glaube ich, so einen Mentaltrainer. Das ist erst danach so ein bisschen gekommen. Ja, natürlich. Also in dem Moment und der Abend, manchmal ist dann halt schon ein bisschen zäh, natürlich. Ja. Da knabbert man schon dran und auch das nächste, also wenn ich jetzt verloren habe und am nächsten Tag in der Früh gab es dann noch ein Training, das war auch immer ein bisschen, das hat Überwindung gekostet, weil da ist schon die Reitschwelle dann ein bisschen höher, selbst bei mir. Aber ich bin dann danach, ein Training, da muss man halt irgendwie durch am nächsten Tag und dann ging's wieder. Ne? Und den Abend, da muss man halt, kriegst dann auch irgendwie eine Routine dann drin und sagen, okay, jetzt beobachtest halt ein bisschen deine Emotionen. Ja. Und versuchst halt da ein bisschen aus dieser Emotion einen Schritt rauszumachen und zu sagen, okay, jetzt, weil dann bist du nur in diesem kleinen Bild, das ist immer leicht zu sagen, dass alles jetzt scheiße ist und du bist der dümmste Tennisspieler überhaupt und keine Ahnung was, das kennen wir ja alle, die wir Tennis spielen oder überhaupt Sport machen. Ja. Also das ist ja, das kommt bei jedem hoch, aber habe ich auch halt dann gelernt, das halt von einen Schritt aus dieser Emotion rauszumachen und halt das von außen zu sehen und zu sagen, naja, was sind jetzt die Fakten? Ja, und wenn man das dann sieht, dann relativiert sich vieles und dann sagt man, okay, die Welt geht jetzt nicht unter, das Leben, das ich führen darf, dort, wo ich sein darf im Ranking, dann habe ich sofort wieder eigentlich eine Dankbarkeit verspürt. Ja. Und danach, wenn man das einmal dann wieder emotional so spürt, dann ist natürlich die ganze Welt wieder ganz anders. Ne? Dann sind diese negativen Gefühle relativ schnell weggeblasen. Ne? Ich finde es echt geil. Ich meine, man nimmt sich das natürlich vor und perfekt wäre es, alles rational zu sehen und nicht emotional, aber leider sind wir immer noch keine Roboter, Gott sei Dank, sondern Menschen. Und da wollte ich eigentlich zu meinem nächsten Punkt kommen. Und zwar irgendwann mal ist ja auch dann Schluss. Also dann irgendwann mal heißt es Adieu mit Tennisprofi sein. Früher war es schon in dem Alter, wo man sagt, dass heutzutage blühen Spieler dann erst auf. Das stimmt. Wie war für dich der Schritt? Ja, für mich war es eigentlich
einfach, ja, weil ich habe dann einfach gespürt, mein Spiel war halt schon sehr auf Willenskraft, viel aufgebaut und mentale Energie. Ja, also ich war jetzt ja nicht der da so lockerflockig die Gegner vom Platz serviert hat, sondern das war halt wirklich meistens harte Arbeit. Ja. Und ich habe eigentlich dann alle meine Ziele erreicht und muss auch sagen, ich hatte auch Glück, weil ich habe nicht viel für meine Regeneration gemacht, ich habe nicht viel für meinen Körper gemacht. Das ist ja heute ganz was anderes und deshalb ist es ja auch möglich, dass man halt mit 35, 36 noch solche Leistungen bringt. Ja. Das war damals halt auch ein bisschen anders, muss man ganz offen sagen. Und wie es dann halt mit 29, 30 da ein bisschen in der Schulter zu zwicken begonnen hat und so weiter und das Ranking auch dementsprechend runtergeht, dann war für mich irgendwo auch klar, ja, das war's jetzt. Und ich habe auch nicht mehr diese Energie in mir drinnen gehabt, diesen bedingungslosen Kampf auf den Platz zu bringen. Das Feuer hattest du nicht mehr. Richtig. Und wie das dann, ich habe es natürlich schon eine Zeit probiert, aber wie ich dann gemerkt habe, das ist einfach nicht mehr da, auch schon vor dem Match. Du kennst das ja, die Schmetterlinge da, die in meinem Bauch hatten. Ja. Wenn man dachte, was ist jetzt da los? Warum ist mir das jetzt so neutral alles da und warum kommen da jetzt... Ja. Und da war für mich klar, okay, das bin jetzt nicht mehr ich. Dann hat es natürlich auch noch gezwickt, ja, in der Schulter, da hatte ich auch dann ein bisschen Probleme. Und dann war das relativ, ich habe dann noch gespielt, aber ja, es hat dann auch keinen Spaß mehr so gemacht natürlich. Ja. Wenn du innerlich dieses Feuer nicht mehr hast, dann, ja, ich habe natürlich versucht, das irgendwie wieder zu entfachen. Ja. Aber das war irgendwie dann, okay, abgehakt, fertig. Und für mich war auch klar, das war insofern auch für mich kein schwieriger Schritt, weil ich gewusst habe, ich bleibe im Tennis. Ich werde jetzt das war für mich auch immer klar nach meiner Karriere, dass ich das, was ich selbst erlebt habe und dass ich halt natürlich dann in dem Bereich weiterarbeiten will und habe mich dann auch eigentlich darauf gefreut, mit Spielern zu arbeiten dann und halt dann... Direkt? Ja, ich habe dann direkt aufgehört und dann schon langsam begonnen. Wie alt warst du, als du aufgehört hast? 30. Habe dann in Graz gestartet mit einem Partner zusammen, haben wir so eine Academy gestartet und hatten eigentlich dann gleich auch gute, die sich später ganz gut entwickelt haben. Einer meiner ersten Spieler als Coach war unter anderem der Ivo Karlovic. Ne? Also das ist dann eigentlich relativ schnell gegangen und dann hat sich das so Hand in Hand vom Platz dann halt außerhalb des Platzes verlagert. Ja. Okay. Wie announced man so ein Karriereende? Weil zum Beispiel, wenn ich sage, ich beende meine Tenniskarriere, interessiert es gar keinen auf der Tenniswelt. Interessiert das maximal meine Eltern, meine Freundin und mein Bruder. Mehr interessiert es die Leute nicht. Genauso habe ich es auch gemacht. Echt? Ich hab mein Karriereende nie offiziell verkündet. Also bist du offiziell noch Spieler? Ja, schau mich an, topfit. Nein, ich habe gedacht, ich war immer einer, du kennst mich auch, also ist jetzt nicht unbedingt jetzt, da große Pressekonferenz und das war's und Tränen und keine Ahnung was. Ja, wen interessiert's? Ja, meine Lebensgefährtin oder Frau oder die haben es halt gewusst, das war's. Aber ansonsten, ich habe nie offiziell meine Karriere beendet. Also. Okay, vielleicht irgendwann mal ein Comeback. Oh ja, schauen wir mal. Ja, und dann bist du direkt zum Trainer geworden. Heutzutage oder in Italien kenne ich, dass sie versuchen, dass Trainer eine Ausbildung haben müssen, um in dem Verein Trainerstunden geben zu dürfen. Wie war es da bei dir? Hast du dir alles selber beigebracht? Hattest du jemand, der so dein Mentor war? Hast du eine Ausbildung gemacht? Irgendwas, wo man sagt, Nein. Man war andere Zeit. Ja. Ich meine, zum einen war es natürlich ein Riesenvorteil, dass ich alles selber mir beibringen musste. Daher habe ich ja schon als Spieler mehr oder weniger auch eine Rolle als Trainer eingenommen, weil ich musste mich ja selbst coachen. Ja, stimmt, ja. Das heißt, wie habe ich mich verbessert? Ja, und das bedauere ich manchmal an Spielern, mit denen ich arbeite. Ja, dass halt weil ich bin gesessen und habe jetzt von den verschiedenen Spielern, warum macht der das so gut? Was macht das so gut? Und habe Spieler analysiert, habe mich dann am Abend im Hotelzimmer bei Turnieren mit dem Schläger in die Hand stundenlang hingestellt und habe zum Beispiel Vorhand, weil das war immer meine Schwachstelle, und habe versucht verschiedene Dinge und habe eigentlich durch Spielanalysen mich selbst dann begonnen zu coachen und dadurch natürlich auch sehr viel gelernt. Ja. Und natürlich auch
gibt es auch nette Coaches auf der Tour, mit denen ich Gespräche geführt habe, die auch hin und wieder mir einen Tipp gegeben haben. Also das war jetzt nicht so, dass alle nur das und egoistisch waren. Also es gab schon ein paar wirklich sehr nette, da holst du halt auch manchmal ein paar Tipps ab, die du vielleicht dann auch verwerten kannst. Und ja, das war halt alles sehr autodidakt und ist mir eigentlich dann auch überhaupt nicht schwer gefallen, dann sofort die Seite zu wechseln. Und ich hatte dann wirklich relativ schnell auch Spieler auf einem hohen Niveau, die eben in den Top 100 waren. Und da war jetzt dass das Vertrauen oder so gefehlt hat, überhaupt kein Thema. Und ich glaube schon, dass ich denen auch von Beginn weg viel geholfen habe. Natürlich, wenn man das jetzt so wie ich 25 Jahre lang jetzt als Coach schon macht, ist man natürlich jetzt auf einem ganz anderen Stadium, wie man halt dann vor 5, das ist ja normal. Ja. Ich bin auch immer einer, der sagt, man kann von allen und jedem und immer lernen und sich weiterentwickeln, immer mit offenen Augen und Ohren durch die Welt gehen. Ja, und dann gibt es ja viele Dinge, die einen dann einfach bereichern und auch immer wieder neue Gedanken bringen. Ja. Sehr gut, sehr gut. Super Impact, finde ich. Weil ich meine, ich habe selber auch eine Trainerausbildung, die über ein paar Jahre ging, in Deutschland gemacht. Spiele selbst noch professionell Tennis. Ist, glaube ich, eher Ansichtssache, aber ich würde mal sagen, ich lege meinen Tag danach aus. Und ich habe es selbst gemerkt und auch meine Auszubildenden damals haben mir gesagt, es ist so ein großer Unterschied zwischen Spieler sein und Leute coachen oder Trainer sein. Was hat sich da für dich geändert? Weil das ist schon ein riesen Step. Ja, es ist grundsätzlich schon einmal für mich eine Unterscheidung, wie du auch die 2 Wörter jetzt verwendet hast. Also ich kenne ein paar, die sind sehr gute Trainer und ich kenne ein paar, die sind sehr gute Coaches und ich kenne auch ein paar, die schaffen, beides zu sein. Ja. Also für mich gibt es einen Unterschied zwischen Trainer und Coach. Ja. Ein Trainer ist für mich einer, der wirklich eben die Hauptaugenmerk auf eine grundsolide technische Ausbildung legt und ein Coach ist einer, der halt dann viel mehr in diesem taktischen Bereich und in diesem Bereich arbeitet, wo man halt dann Ansätze, Spielstrategie und so weiter. Ja. Und ich aus meiner eigenen Erfahrung, auch im Davis Cup in Österreich, habe ich ja dann doch den einen oder anderen Trainer oder Coach auch erlebt oder Davis Cup Captain damals. Und dann habe ich ja auch gemerkt, da gibt's halt welche, die sind gute Trainer, aber die haben vom Coaching keine Ahnung. Ja. Und dann gibt's halt welche, die sind im Coaching Weltklasse, da kriegst du wirklich viel mit. Vielleicht dann die eine oder andere Schwäche dann in dieser technischen Ausbildung. Ja. Und dann gibt es halt welche, die können das wirklich gut verbinden. Und das sind wahrscheinlich dann auch die Top-Coaches, die halt auf der Welt natürlich auch gibt. Ja. Boah, okay. Dann muss ich ab jetzt mal aufpassen, ob Coach oder Trainer. Vielleicht Tennislehrer. Vielleicht kann das vielleicht was so ein bisschen. Okay. Da sind wir ein bisschen gespaltener Meinung. Also hast du gesagt, du hast von niemandem gelernt, es gab niemanden, du hast dir alles selber beigebracht, was natürlich vorteilhaft ist. Aber wenn du jetzt Spieler coachst, wie gehst du ran? Also zum Beispiel, jetzt kommt ein Spieler, 16, 17 Jahre alt, kommt zu dir und sagt, er wird gern mit dir zusammenarbeiten, das Finanzielle, alles ist geregelt, passt alles und du fängst an mit ihm zu arbeiten. Wie fängst du mit dem an? Was ist deine Philosophie? Ja, zuerst einmal ist ein wesentlicher Unterschied, eben wie du jetzt sagst, ist der Spieler 16, 17 Jahre alt oder ist es ein 22, 23-jähriger Profi, der ein gewisses Niveau schon hat. Ja? Das ist schon einmal ein Unterschied. Mit 16, 17 hast du natürlich mehr Freiraum und Spielraum, was die Zeit betrifft und natürlich auch die Ausbildung, obwohl natürlich eine Basisvoraussetzung gegeben sein muss. Ja? Zuerst einmal, für mich ist dann, wenn so ein junger Spieler kommt, trotzdem einmal das Beobachten vorrangig. Ja? Einmal zu sehen, wie agiert dieser Spieler am Platz, was zeichnet ihn aus, was ist das, wo er Schwächen hat, wie ist sein Charakter, wie sind seine technischen Voraussetzungen. Natürlich hat dann jeder Coach, ich würde mich als Coach bezeichnen, irgendwo eine gewisse Priorität, was die Philosophie betrifft. Ja, das ist normal. Ja. Aber ich denke schon, dass man da natürlich anpassungsfähig sein muss, weil es soll ja so sein, dass der Coach sich dem Spieler anpasst und nicht umgekehrt, dass der Spieler sich dem Coach oder dem Trainer seine Philosophie
Ja, weil das geht nicht. Du kannst nicht alle über den Kamm scheren. Jeder hat andere Waffen. Jeder hat andere Charaktereigenschaften. Und am Anfang geht es halt darum, einmal den Spieler zu beobachten, ihn kennenzulernen, Vertrauen zu schaffen. Weil nur wenn du Vertrauen schaffst und das spürst einmal, dass da die Chemie da ist und das Vertrauen da ist, dann kannst du auch dann langsam, also das mache ich dann immer ein bisschen, den Spieler dann ein bisschen ins kalte Wasser schubsen. Ja, und zu sehen, wie er halt auf gewisse Dinge reagiert und dann irgendwann verfestigt sich, wenn ich das beobachte, für mich ein Bild. Da habe ich ein Bild im Kopf, wo ich sage, so müsste der Spieler als, egal Top 100, Top 50 Spieler, Top 10 Spieler, so ein Bild würde ich den Spieler dann sehen. Dann habe ich sozusagen das Endbild im Kopf und versuche dann mit natürlich kleinen Schritten auf dieses Bild zuzugehen und ist natürlich dann auch immer viel Versuch und Irrtum dabei, aber nur durch Versuch und Irrtum gibt's Entwicklung. Ja, das definitiv, ja. Hängt natürlich auch ein bisschen natürlich mit dem Charakter des Spielers. Es gibt Spieler, die sind da offener, es gibt Spieler, die sind da sehr selbstkritisch und ist halt dann manchmal, da muss man halt sehr behutsam sein. Ja. Aber so versuche ich halt dann die Spieler Schritt für Schritt in diese Richtung zu bringen und auf dieses Ziel zuzusteuern. Und dann ist das halt Arbeit und das ist meistens sehr viel Arbeit und das dauert schon einige Zeit. Ja. Okay, jetzt bist du aber nicht alleine. Also du bist nicht eine One-Man-Show. Spieler hat dich als Trainer und das war's. Wie ist deine Zusammenarbeit mit, jetzt heutzutage ist ganz wichtig, eine Psychologin zu haben oder Mentaltrainerin oder Mentaltrainer. Dann Physio, Athletiktrainer, Athletiktrainerin. Dann weiß ich, natürlich, weil ich bei euch bin, dass du nicht nur alleine bist, sondern auch mit dem Ivan Galic zusammenarbeitest. Wie ist erstens da die Kommunikation und zweitens, weil jetzt zum Beispiel der Athletiktrainer oder der Physio sagt, ja, der Spieler hat da und da Probleme, dann kannst du nicht sagen, ja, halt du jetzt mal deine Klappe, wir machen jetzt heute trotzdem unsere 4 Stunden Vor- und Rückhand links, rechts. Wie gehst du damit um? Ja, zum Ersten natürlich braucht man ein Team, das gut zusammenarbeitet, zusammen auch eine Sprache spricht, vor allem was das Tennistraining betrifft. Also da habe ich mit dem Ivan einen super Partner gefunden. Das hat sich ja auch über die Jahre jetzt entwickelt. Er hat bei mir sozusagen als Assistant angefangen und ist, du kennst das, also das funktioniert wirklich sehr gut, weil das ist ja manchmal ein bisschen heikel, wenn man eben Spieler coacht und 2 Trainer hat und die vielleicht in der einen oder anderen Sache ein bisschen verschieden kommunizieren, dann kann das ja auch mal ins Auge gehen. Ja. Ich glaube, dass das bei uns wirklich sehr, sehr gut funktioniert. Und da bin ich auch sehr dankbar dafür. Natürlich auch, da wir dann die Möglichkeit haben, uns abzuwechseln, was die Turnierreisen betrifft, weil natürlich, ich fahre gern, aber so ist es auch nicht, dass ich also 30 oder 32 Wochen unbedingt reisen muss im Jahr. Und wenn man da zu zweit ist und sich dementsprechend abwechseln und einer hält die Stellung dann in Wien, ist natürlich schon ein Riesenvorteil. Und natürlich auch, wenn es so wie bei uns sehr gut funktioniert mit dem Tennistrainer. Bei den Konditionstrainern haben wir es am Anfang so probiert, dass wir einen haben, der für die Spieler zuständig ist. Aber das hat nicht funktioniert, weil eben das auch ein bisschen, natürlich hat auch jeder Konditionstrainer oder Fitnesscoach so ein bisschen seine eigene Philosophie. Und da gibt es ja auch verschiedene Richtungen, genauso wie es mit Tennis passen muss dann. Ja. Und da haben wir schon die Erfahrungen gemacht, dass dann immer wieder dann Spieler abspringen und unzufrieden sind und dann wieder Lösungen gesucht werden müssen. Und dann haben wir irgendwann einmal gesagt, okay, versuchen wir es so zu machen, dass eigentlich jeder Spieler seinen Fitnesscoach findet, ja, dass wir natürlich da unterstützend, weil wir haben natürlich auch die Connections und wir kennen verschiedene Fitnesscoaches. So hat der Spieler dann die Wahl, die Qual der Wahl, wenn man so will, aber dann doch die Möglichkeit, den für sich passenden Fitnesscoach zu finden. Und mit dem natürlich sind wir auch in Kommunikation und versuchen da das Beste rauszuholen. Und genauso was die Physiotherapie oder Mentaltraining. Also wir hatten auch schon Spieler gehabt, wo wir wirklich sehr, sehr intensiv auch mit Mentaltrainern zusammengearbeitet haben. Es hängt auch immer ein bisschen da mit der Priorität zusammen, weil bei manchen Spielern, die sind halt im mentalen Bereich schon weiter, vielleicht im Fitness weniger, da ist natürlich dann dort mehr die Konzentration und natürlich umgekehrt. Wie ist da konkret die Kommunikation? Im Mentalbereich, oder? Ja, wie wichtig siehst du solche Sachen an? Athletiktrainer, Physio, Mentaltrainerin, vielleicht noch jetzt im
hohen Level vielleicht noch Ernährungsberater, Ernährungscoach? Es ist sehr wichtig, dass diese Dinge sich ergänzen und ein rundes Bild abgeben. Natürlich kann nicht immer alles gleich wichtig sein. Ja, es gibt immer Phasen, wo ist das Tennis wichtiger, vor allem jetzt in der Wettkampfphase. Ja. Dann gibt es Phasen, zum Beispiel wenn wir Preseason haben, dann hat für mich der Fitnesscoach einmal das Sagen, weil das nach der Pause, wenn die Tennissaison zu Ende ist, orientieren wir uns ganz an den Fitnesscoach und sagen, okay, wie viel Zeit brauchst du für diesen Spieler? Wann können wir mit Tennis starten? Also da hat zu 100% dann in diesem Bereich der Fitness. Wenn natürlich andere Bereiche sind, wo halt gerade vielleicht mentale Probleme da sind, na klar, dann ist auch klar, wer da das verschiebt sich immer da ein bisschen, weil man kann nicht immer alles gleich bewerten. Aber ich glaube, dass wir da ganz gut die Balance hinbekommen und wichtig ist einfach die Kommunikation, dass man offen ist, immer mit allen Leuten in einem Kontakt ist und da jeder irgendwo seinen Platz auch weiß. Und dann rundet das, denke ich einmal, das Bild ab. Und im heutigen Tennis so hochprofessionell und mit dieser hohen Dichte ist auch sehr wichtig, dass all diese Komponenten wirklich erfüllt werden. Eine Komponente habe ich aber ausgelassen, und zwar der Spieler selbst. Ich meine, das weiß, man sagt ja immer, der Sportler kennt seinen Körper immer am besten. Wie ist es da so bei dir? Sagst du, Spieler macht? Oder ist es eher so ein Miteinander-Lösung finden? Oder lässt du ihn, wie du gesagt hast, ins kalte Wasser? Na, natürlich. Also ich denke schon, dass es in der Verantwortung des Trainers ist, ein gewisses Auge zu haben, das sieht man ja, wenn man jetzt zum Beispiel Turniere spielt, eine längere Turnierserie hat und man merkt langsam, okay, da ist jetzt einmal Feuer am Dach, der brennt ein bisschen aus. Ja, da muss man einfach anpassen. Dann kann man nicht sagen, okay, jetzt müssen wir noch 2, 3 Turniere draufsetzen. Das genauso in der Trainingswoche. Natürlich, vor einer Trainingswoche plant man, die Woche, die kommt. Da steht ein fixfertiger Plan, das und das und das wird abtrainiert. Aber natürlich muss man reagieren. Ja, wenn dann am Mittwoch plötzlich die Schritte so wären, dass man sagt, okay, der weiß jetzt nicht mehr, wo oben und unten ist, und das ist ja auch wichtig. Also die Regeneration ist ein wesentlicher Faktor. Das wissen wir ja heutzutage. Vielleicht zu meiner Zeit war da ein anderes Denken. Aber heutzutage wissen wir ja, man kann nur sinnvoll trainieren, wenn auch gewisse Regenerationszeiten da reinpassen. Und das, glaube ich, liegt schon in der Verantwortung und in der Beobachtung des Trainers zu sehen, was der Spieler jetzt auch braucht. Und dass man da mal natürlich dann auch rausnimmt, damit man dann wieder eben ein qualitatives Training hinbringt. Ja. Also das muss der Trainer schon auch das Auge dafür haben oder der Coach. Okay, wenn man das Ganze jetzt aber ein bisschen größer sieht und sich ein Jahr hernimmt, wie ist denn vom Trainer aus, wie plant man so ein Jahr? Also jetzt zum Beispiel, ich habe gar keine Ahnung von Tennis, ich komme zu dir, bin einfach ein Tennisspieler, der gern Tennis spielen will, Profi spielen will. Wie planst du ein Jahr mit mir? Also wann startest du mit so einer Vorbereitung? Gibt es eine Vorbereitung? Wie viele Wochen ist man unterwegs? Wie viele Wochen daheim? Wie ist das Ganze aufgebaut? Es ist halt das schwer jetzt, es ist ja auch wieder individuell. Man muss ja schauen, okay, was ist der Fitnesslevel von dem Spieler? Ja, braucht der immer wieder seine Regenerationen, seine Trainings oder ist der schon fertig entwickelt? Und man kann sagen, okay, natürlich macht man da mal ein grobes Bild und sagt, okay, der Spieler vom Fitnesslevel her ist der ready, dass er, keine Ahnung, wenn es schon jetzt im Profitennis ist, 26 bis 28 Wochen spielt, dass das mal als Schnitt hergenommen wird, dann hat man schon mal relativ hohe Wochenanzahl an Turnieren zu spielen. Der nächste Schritt ist dann, dass man sagt, okay, wann startet man in die Saison? So wie es jetzt bei meiner Gruppe im Moment ist es ja so, dass wir eher länger hineinspielen in die Saison, weil eigentlich die Energie noch da ist bei den Spielern. Und zum Zweiten, speziell im Januar, ein Turnierstart sowieso in den Rankingsphären, wo wir jetzt sind, schwierig ist, weil einfach das Angebot nicht so da ist. Da kann man den Januar ja super nützen für Training. Das heißt, da verschieben wir das ein bisschen nach hinten, weil wenn du auf einem höheren Niveau unterwegs bist, ist natürlich das vorgegeben, weil dann ist irgendwann die Challengers und die ATP-Turniere sind fertig, dann startest Australien Open Quali, also da musst du dich sowieso anpassen. Kannst sagen, dass du nicht spielst, aber dann hast Ja, aber in den Rankingsphären, wo wir jetzt unterwegs sind, im vorwiegend Future-Bereich, ist das natürlich viel freier, weil Futures gibt's de facto eigentlich das ganze Jahr, das heißt, du kannst natürlich viel leichter planen. Und dann ergibt sich so ein Bild und meistens machen wir eben 2 bis 3 Wochen, danach 1 bis 2 Wochen wieder Trainings und so zieht sich das durch das Jahr durch.
Außer es passiert irgendetwas, wo man halt dann wirklich individuell dann anpassen muss und dann gibt man den Spieler dann entsprechend halt vielleicht ein bisschen mehr Zeit wieder. Ne? Das ist klar, ja. Also alles komplett auf individuell angepasst individuell und angepasst. Ja, natürlich, weil man kann, keine zwei Spieler sind gleich, das ist ja. Also in der Theorie ist alles immer einfach, in der Praxis, in der Umsetzung ist alles immer ein bisschen. Aber das ist ja auch etwas, was mich an dem Beruf so reizt. Das erstens einmal, dass ständig irgendwo eine Forderung da ist. Es wird nie langweilig. Ja. Dafür sorgen auch die Spieler. Stimmt, und zum Zweiten, es macht ja auch irrsinnig Spaß mit diesen jungen Menschen, weil die sind ja alle da, die wirklich, ich habe ja auch viel Respekt vor diesen jungen Spielern, die da wirklich sich jeden Tag den Hintern aufreißen, etwas erreichen wollen. Es ist ja nicht, da wird ja nichts geschenkt. Ja. Und die auch zum einen zu begleiten, die kennenzulernen oder auch von der ganzen Persönlichkeitsentwicklung ein bisschen da zu forcieren und unterstützen, das ist ja auch etwas, was ich denke, dass das eine sehr schöne Aufgabe ist. Ja, vor allem du hast immer jeden Tag was anderes. Also das ist nicht so wie jemand, der vom Computer arbeitet im Büro, du hast da immer deine Sachen, die du abarbeiten musst, sondern jeden Tag kann der Spieler mit auf einmal, zum Beispiel, sag mal, die Freundin hat Schluss gemacht oder das gibt's auch. Das ist oder er hat jetzt eine neue Freundin. Auf einmal sind die Prioritäten anders gesetzt. Als Coach hast du immer etwas zu tun. Ja, genau, täglich was Neues. Dann, du bist, seitdem du ein Kind bist, auf dem Tennisplatz. Ja. Ich glaube, es gibt nichts, was du mehr kennst als einen Tennisplatz. Ich glaube, du kennst schon jeden einzelnen Zentimeter. Mich würde es vielleicht mal interessieren, so aus deinem Auge als Spieler früher und jetzt als Trainer, wie siehst du die Entwicklung im Tennis, sei es im finanziellen, sei es im spielerischen, sei es im konditionellen, sei es im materiellen, also Schläger, Bälle und so weiter. Das kann ich jetzt nicht so gut einschätzen. Ich meine, ich bin jetzt noch nicht so lange auf der Welt. Ich habe ein paar weniger Jahre wie du auf dem Buckel. Was? Ja, zum Ersten natürlich, die Entwicklung ist stetig und in jedem Bereich immer mehr auf Optimierung ausgelegt. Ja. Ein Riesenunterschied ist schon allein jetzt die Preisgelder, was jetzt an der Spitze ausbezahlt werden. Ich kann mich erinnern, wie ich French Open eben das erste Mal 1992 gespielt habe, mich qualifiziert habe und eine Runde im Hauptbewerb gewonnen habe. Das waren damals umgerechnet jetzt 10.000 € und jetzt bekommt einer, der erste Runde Quali verliert, mehr Preisgeld. Also da hat sich dann natürlich schon enorm viel getan, zumindest an der Spitze. Im unteren Bereich ist es nach wie vor wahnsinnig schwierig, also bei Futures oder auch teilweise bei Challenger-Turnieren, obwohl es jetzt schon ein bisschen besser wird. Ist aber immer noch so, dass das natürlich nicht kostendeckend ist für einen Spieler. Ja. Wenn der jetzt zum Beispiel alleine reist mit Coach, braucht er immer noch von außen eine finanzielle Unterstützung. Also der finanzielle Aufwand ist natürlich schon ein sehr hohes Kriterium und ein sehr wesentlicher Faktor. Ja. Und das ist sicherlich sehr schwierig für viele zu bewerkstelligen. Hättest du jetzt ganz schnell so eine Lösung oder irgendwas, wo du sagst, an den Rädern müssen wir drehen, dass da was verbessert werden kann? Oder ist es einfach so komplex, Ich war ja auch Sportdirektor beim österreichischen Tennisverband und Davis Cup Captain für einige Jahre und hatte damals auch versucht, so ein ähnliches System, wie ich es erlebt habe, ein bisschen wieder zu implementieren. Ja. In den Landesverbänden, dass da mehr Förderung passiert, dass auch nicht die Eltern schon mit Jugendlichen auf Turnieren fahren müssen, sondern dass die vom Verband, ein Trainer, wir haben damals, wir hatten einen Bus, da sind alle Spieler rein, da waren wir 8, 10 Spieler, Mädels und Burschen. Und dann sind wir in Österreich die Turniere abgefahren mit 10, 11, 12 Jahren in den ganzen Sommerferien. Das war für mich die schönste Zeit überhaupt. Das gibt es ja alles nicht mehr. Heute ist ja alles eigentlich in diesem Alter auf Eigeninitiative der Eltern abhängig. Also so eine Struktur zu haben, wo der Verband gewisse Aufgaben wieder übernimmt und auch natürlich gewisse Kosten, dass da ein Budget da wäre. Ne? Das wäre natürlich schon sehr hilfreich, weil ich denke doch schon, dass in den verschiedensten Ländern viele Spieler natürlich und Spielerinnen dadurch durch den Rost fallen, einfach weil einfach die finanziellen Mittel nicht da sind, beziehungsweise auch die Zeit der Eltern. Ich meine, welcher Elternteil kann sich heutzutage noch leisten, dass die halt da wochenlang auf die Turniere fahren? Das ist halt schwierig. Also ich denke, wenn da eine Struktur da wäre, die halt das Ganze fördert und auffängt, das wäre natürlich schon sehr hilfreich. Ja.
Auf der anderen Seite hat sich natürlich jetzt auch sehr viel privatisiert. Es gibt ja auch sehr gute, muss ich auch sagen, private Angebote, Academies und so weiter. Wobei halt, dass immer auch manche Academies schon ein bisschen ein zweischneidiges. Es ist auch schon viel Business dabei, wie wir wissen. Aber es gibt natürlich auch Plätze, wo man gut aufgehoben ist und andere Plätze, wo halt ein bisschen auch Geschäftemacherei betrieben wird. Das muss man ja auch ganz offen sagen. Aber ich denke schon, dass die Struktur der der Verbände generell in verschiedensten Ländern, denke ich schon, dass da, also zumindest in Österreich oder vielleicht auch in Deutschland, ein bisschen Einblick habe ich ja, dass da vielleicht schon Potenzial wäre, das zu verbessern. Ja, vor allem weil wichtig ist ja, sind die jungen Jahren, dass man junge Spieler und Spielerinnen zum Tennis bekommt, dass die am Anfang da reinschnuppern dürfen, dass die vielleicht vom Landesverband mit Turnieren beschickt werden, dass da ein Trainer mitfährt. Und das hat es damals in meiner Zeit gegeben. Da war jeder Trainer, also jedes Gesicht ist für ein Bundesland gestanden und da sind wir auf die Turniere gefahren. Und das gibt es zumindest bei uns in Österreich heutzutage überhaupt nicht mehr. Ne? Da würde man vielleicht ein paar Spieler oder ein paar Jugendliche mit Potenzial dann vielleicht doch aufgreifen. Wie gesagt, einen Muster, einen Skoff und einen Schaller in Österreich hätte es mit dem jetzigen System wahrscheinlich nicht gegeben. Ja. Und das ist dann natürlich in Österreich schon, ja, das war schon ein Unterschied. Ja, das stimmt. Vielleicht in Deutschland dann auch. Ich meine, es ist jetzt auch nicht so, dass in Deutschland so viele gute Tennisspieler rauskommen. Da ist es eher in den Balkanländern der Fall. Was dann auch wieder interessant ist, weil die haben die finanziellen Mittel, die wir in Deutschland, ich sage jetzt wir in Deutschland, weil ich aus Deutschland bin, nicht haben, aber das ist, glaube ich, dann wieder ein anderes Thema. Aber zurückzukommen zu der Entwicklung von früher und heute. Für mich der wesentlichste Unterschied ist natürlich, wie lange heutzutage Höchstleistung betrieben werden kann. Ja, und das ist ja nicht so, dass es einfacher geworden wäre, körperlich, wie damals. Definitiv, ja. Also das ist schon, ich meine, das kommt ja auch noch dazu, die Bälle sind ja jetzt meistens schwerer, die Plätze wurden ja verlangsamt, natürlich auch teilweise dem Material geschuldet und der Entwicklung des Materials, natürlich, weil alles viel schneller wird. Natürlich auch die Fertigkeiten der Spieler haben sich dementsprechend entwickelt. Also jetzt gibt's ja kaum mehr einen Spieler, der nicht von zwei Seiten jeden Ball jederzeit beschleunigen kann. Die Physis ist ganz eine andere. Also das Spiel an und für sich ist ja immer schneller geworden, immer aggressiver. Aber was natürlich jetzt diese Professionalität, dass man also wenn man sich jetzt den Novak Djokovic anschaut, was der ist 36 Jahre alt, glaube ich, ne? Also zu meiner Zeit hätten den alle schon vor 6 Jahren 7 in die Pension geschickt und gesagt, aber er ist körperlich in einem Zustand, davon können 20-Jährige noch träumen offensichtlich. Stimmt, also auch wie eben darauf also auf die Regeneration, auf das gesamte Spektrum neben dem Leistungsbereich. Ja, das hat sich natürlich schon sehr professionalisiert und sehr gut entwickelt. Mhm. Und wie gesagt, also das Material ist kaum zu vergleichen, was man jetzt aus Schlägern schon da rausbekommt. Und auch die technische Entwicklung, natürlich ist auch von der Position her, wie nah die Spieler an der Linie stehen und so weiter. Also das war natürlich die Zeit, die wir vielleicht vor 30 Jahren gehabt haben. Das existiert alles nicht mehr. Also aber es ist ja nicht nur im Tennis so, in jeder Sportart wird ja jedes Jahr versuchen Spieler, Trainer, das gesamte Umfeld Dinge zu optimieren. Und dass da eine dementsprechende Entwicklung vorhergeht, ist ganz normal. Ja. Was war dein erster Tennisschläger? Holzschläger? Ja, natürlich, ja. Holzschläger, Wahnsinn. Ich habe mal so ein Ding in die Hand genommen. Ja, also probieren wir mal ein Topspin spielen. Ich kann es mir vorstellen, wie die Schulterschmerzen gekommen sind. Also, ja, genau. Aber interessant zu sehen, was sich so im Tennis getan hat. Weil von früher bekommt man halt nicht so viel mit. Und wenn man dann jemanden hat, der das früher im höchsten Maße gespielt hat, also das allerhöchste Niveau gespielt hat im Tennis und jetzt auch Spieler hat im professionellen Niveau, auch in einem Top-Niveau, warst auch Davis Cup Captain von Kasachstan? Da war ich als Assistant, offiziell muss es ja, aber da war ich auch dabei. Das war auch eine interessante Zeit. Davis Cup Captain in Österreich war ich auch für 5 Jahre, also waren natürlich schon viele schöne Erfahrungen. Ja. Genau, ja. Also mega Einblicke, finde ich. Jetzt ganz zum Schluss, vielleicht mal so eine Ausschau. Vielleicht in 10 Jahren, wenn ein paar Spieler gut sind und du sie genannt hast, dann wär's mega. Können wir dich als
Hellseher nehmen. Aber vielleicht kann man den Namen sagen, mit dem du jetzt sehr eng zusammenarbeitest, Sebastian Sorger. Wie alt ist er? 2005er Jahrgang, wird jetzt bald 18. Ja. Richtig guter Tennisspieler, wie ich finde. Ich trainiere fast täglich mit ihm. Immer noch 17 Jahre alt, was steht da, 700 der Welt. Ja. Hat erst letztes Jahr damit angefangen, professionell auf der Herrentour zu spielen. Ja, so ein Spieler vielleicht, andere Spieler, was sind so deine Spieler, wo du sagst, Leute, passt mal auf die 3, 4 Leute auf? Ja, es ist ein bisschen schwierig zu beantworten. Natürlich, vom Sebastian halte ich sehr viel, ja, weil er eine wirklich hochprofessionelle Einstellung hat. Ja. Vom Fitnesslevel, glaube ich, kann man ihn kaum vergleichen mit vielen anderen schon, auch im Herrentennis. Also da ist er wirklich sehr hoch entwickelt. Auch von den Schlägen her ist er gut unterwegs, aber natürlich gibt es noch einige Schrauben, an denen gedreht werden muss, definitiv. Also, aber es macht mit ihm einen großen Spaß und definitiv sehe ich in ihm auch ein großes Potenzial. Von den anderen Spielern her ist es ein bisschen schwierig, weil ich bin in diesem Alter, gibt es ja noch einige, die im Jugendtennis sind, die also noch nicht so viel jetzt im Herrentennis gespielt haben. Ich meine, ich kenne einen Österreicher, der Joel Schwärzler, der ist auch gleich alt wie der Sebastian, mehr oder weniger. Also das ist auch ein Spieler, der wirklich großes Potenzial hat. International aufgefallen ist mir ein Kroate, der Mate Dodik, gefällt mir sehr gut. Das ist auch ein gefährlicher Spieler. Gibt es einen Slowenen, einen jungen Spieler, Artnak, den ich öfters gesehen habe, der auch wirklich gutes Tennis spielt. Aber wie gesagt, es gibt jetzt sicherlich einige Spieler in diesem Jahrgang, die jetzt noch vorwiegend im Jugendbereich unterwegs waren und die ich einfach noch nicht gesehen habe. Und das wird sich, glaube ich, jetzt in den nächsten 1, 2 Jahren auch ändern. Und vielleicht eine Geschichte, wie schwer es ist, wirklich da vorauszusehen. Und das ist ja auch etwas, was mich am Tennis fasziniert. Also ich bin ja mit einem kasachischen Spieler sehr viel herumgereist und zu dieser Zeit waren 3 junge russische Spieler unterwegs, mit denen wir viel Zeit zusammen verbracht haben. Das war Khachanov, Rublev und Medvedev. Und ich kann mich auch erinnern. Nicht so schlechte Tennisspieler. Ja, damals waren sie halt 16-, 17-jährige Grashüpfer. Und ich weiß noch, also auch die Spieler, also die Spieler, die russischen Spieler vor allem und auch die Coaches, alle haben nur gesprochen, wie gut nicht der Rublev und der Khachanov einmal werden. Kein Mensch hat davon gesprochen, dass der Medvedev ein super Spieler ist. Ich hatte dann auch, wir haben viele Turniere gemeinsam gespielt. Mein Spieler hat auch mit Medvedev Doppel gespielt. Da waren wir einmal Abendessen bei einem Challenger in Porto Roche mit dem Medvedev und seinem Vater. Fragt mich der Vater, was ich denke jetzt, was der erreichen kann. War ein bisschen überraschend und wir kennen alle den Medvedev, und stellt euch den vor mit 17, wie das manchmal ausgeschaut hat, speziell mit der Vorhand. Aber er war immer schon ein cleverer Bursche, geschickt, hat das Spiel unglaublich gut verstanden. Aber es ist natürlich halt dann schwer, den als 16-, 17-Jähriger zu prognostizieren. Und ich habe damals gesagt, definitiv hat er die Chance, Top 100 zu kommen. Und wenn mir ehrlich gesagt damals einer gesagt hätte, dass das ein Top-3-Spieler wird, der Nummer 1 einmal wird, der Grand Slams gewinnt, 6 Jahre später, hätte ich gesagt, ja, du bist ein netter Kerl, aber vom Tennis hast du vielleicht nicht so viel Ahnung. Also das zeigt, wie unberechenbar, aber das ist ja das Schöne dran. Jeder hat seine faire Chance, niemand kann dich stoppen, wenn du wirklich gut bist und deshalb ist das mit den Prognosen immer ein bisschen schwierig. Natürlich auch Khachanov, Rublev sind super Spieler geworden, aber ich denke mal schon, dass Medvedev da im Moment auf jeden Fall in einer anderen Liga ist. Und insofern ist das ja auch der Reiz, dass wirklich jeder eine faire Chance hat, wenn er wirklich einen Weg findet, so wie ich damals und so wie definitiv der Herr Medvedev. Sehr gut, sehr gut. Abschließende Frage, weil die, glaube ich, schon seit 10 Jahren gestellt wird. The GOAT, greatest of all time. Was ist deine kurze, knappe Antwort? Es ist ja eine individuelle Frage. Und für mich gibt es eine Antwort, mit der wahrscheinlich keiner rechnet, wofür für mich einfach ein geiler Spieler war. Also damals, wenn ich irgendwo, ich habe auch gegen ihn gespielt, aber wenn ich irgendwo war und ich wollte einen Spieler zuschauen, dann war es der Gino Marcelo Rios. Das ist für mich. Okay. Ja. Okay, damit wären jetzt nicht viele mitgegangen. Vielleicht kennen ihn auch einige überhaupt gar nicht. Es werden ihn viele nicht kennen, weil es halt vor allem ihr Jungen da draußen, aber das war ein geiler Spieler. Er war auch ein schwieriger Typ, aber für mich einfach der Beste. Geil. Wird die
Debatte noch ein bisschen mehr angeregt. Ja, Schillig, danke, dass du dir die Zeit genommen hast. Gerne. Wir haben jetzt über eine Stunde, glaube ich, geredet. Ja, Wasser ist auch schon leer. Ja, Gut, ich hoffe, wir haben nicht zu viel Blödsinn gelabert und es war nicht langweilig. Und, ja, ich glaube nicht. Ich persönlich kann sagen, dass ich glaube, ich kann mir das noch 3-mal anhören und werde immer noch vorm Bildschirm sitzen und mir denken, geil, schaue ich mir nochmal an, weil es sind halt so Erfahrungen und so Gespräche, die du halt nicht oft mitbekommst, vor allem nicht von jemandem wie dir. Deswegen danke nochmal, dass du die Zeit genommen hast. Gerne. Und falls irgendwann mal nochmal die Zeit kommen sollte, vielleicht Fragen aufkommen sollten, kann man ja definitiv noch eine zweite Folge drehen. Gerne. Aber nochmals danke für die Zeit, danke für die Einblicke und ja, wir sehen uns täglich auf dem Platz. So ist es, Dennis. Alles Gute. Danke.